Hallo zusammen und herzlich willkommen zum heutigen Video. Heute zeige ich euch mein Oktober Bullet Journal Setup. Mein Oktober Bullet Journal Setup habe ich wieder in schwarz-weiß gehalten, genau wie mein Setup letzten Monat, in der Hoffnung, dass die Doodles nicht so arg durch die Seiten durchscheinen würden, was ich aber leider auch dieses Mal nicht vermeiden konnte. Deshalb habe ich mir auch endlich mal ein neues Bullet Journal gekauft von einer anderen Marke mit deutlich dickerem Papier und ich hoffe, dass meine Setups ab November dann wieder farbenfroher und aufwendiger werden können. Wer mein Video letzte Woche gesehen hat, weiß, dass mein Oktober Bullet Journal Setup im Thema Halloween gestaltet ist. Hauptsächlich, weil ich ein sehr großer Halloween- und Horror-Fan bin. Aber leider bin ich nicht ganz so zufrieden mit meinem Oktober Bullet Journal Setup. Eigentlich wollte ich super aufwendige Zeichnungen machen, die extrem gruselig aussehen, aber irgendwie hat mir total die Inspiration gefehlt. Dazu kam, dass ich dann auch noch krank geworden bin und irgendwie sollte es einfach nicht sein. Umso mehr freue ich mich auf mein November-Setup, welches ich dann in meinem neuen Bullet Journal machen werde. Wenn ihr noch ein paar Ideen oder Inspirationen für Halloween-Doodles braucht, habe ich euch mein Video von letzter Woche unten in der Beschreibung verlinkt. Auf die linke Hälfte meiner Coverseite von meinem Oktober Bullet Journal Setup habe ich einen kleinen Kalender und ein paar Geister-Doodles gezeichnet. Um ehrlich zu sein, macht es für mich nicht wirklich viel Sinn, einen Kalender auf die Coverseite zu machen, da ich die Seite so gut wie nie anschaue, aber ich wusste auch nicht, was ich sonst zeichnen soll. Ja, manchmal fehlt leider auch mir die Inspiration. Den Rahmen, den ich außen um den Kalender gemacht habe, habe ich in meinem Oktober Bullet Journal Setup sehr oft benutzt. Der hat ein bisschen einen Look von einem alten Bilderrahmen oder einem Rahmen von einem Spiegel. Ich finde diesen Stil sehr passend für mein Thema diesen Monat, weil mich das ein bisschen an ein altes, verlassenes Haus erinnert, in dem es spukt. Auf die rechte Hälfte meiner Coverseite habe ich den gleichen Rahmen wieder genommen, um den Monat Oktober einzurahmen. Drunter habe ich zwei Geister gezeichnet, die aus so runden Glaskaraffen bzw. Flaschen kommen. Wie ihr sehen könnt, habe ich für mein Oktober Bullet Journal Setup zwei verschiedene Stile von Geister-Doodles kombiniert. Hauptsächlich, weil ich mich nicht entscheiden konnte, welchen ich besser finde. Bin auch nicht zu 100% überzeugt, dass das so gut zusammen funktioniert, aber gut, nächsten Monat wird es wieder besser. Für die Monatsübersicht in meinem Oktober Bullet Journal Setup habe ich meine drei üblichen Bereiche dieses Mal mit dem alt aussehenden Rahmen von der Coverseite umrandet. Wie sonst auch habe ich hier wieder Platz für einen Kalender, eine Liste für wichtige Termine und eine Master-To-Do-Liste eingeplant. Die Seite ist, glaube ich, sogar meine Lieblingsdoppelseite in meinem Oktober Bullet Journal Setup, weil die Doodles mit dem Rahmen eigentlich ganz gut zusammenpassen. Ich habe dann auch noch Fledermaus-Doodles eingezeichnet, weil nach oben hin noch so viel Platz war und das ein bisschen leer aussah. Ich finde aber, die Fledermäuse passen eigentlich ganz gut dazu. Wie immer dürfte auch in meinem Oktober Bullet Journal Setup ein Habit Tracker nicht fehlen. Der Habit Tracker ist aber dieses Mal ziemlich basic. Ich habe die gleichen Boxen wie die letzten Monate auch genommen und einen Geist an den Rand gezeichnet, damit es nicht ganz so leer aussieht.
Der Mood Tracker in meinem Oktober Bullet Journal Setup ist ein bisschen besser gelungen, finde ich. Für den Mood Tracker habe ich für jeden Tag jeweils einen Doodle von einem Geist eingezeichnet, dem ich dann jeden Tag ein entsprechendes Gesicht verpasse, je nachdem wie meine Laune an dem Tag ist. Für die Idee von dem Mood Tracker habe ich ein bisschen Inspiration von Pinterest bekommen und ich glaube, der Mood Tracker ist meine Lieblings-Einzelseite in meinem Oktober Bullet Journal Setup. Mein Instagram-Tracker für mein Oktober Bullet Journal Setup hat wie immer das gleiche Layout mit dem Kreis. Für nächsten Monat überlege ich mir mal wieder was Neues, weil langsam kann ich den Kreis nicht mehr sehen, auch wenn mir der Kreis so als Element eigentlich ganz gut gefällt, aber ich brauche mal wieder ein bisschen Abwechslung. Neben dem Kreis für den Tracker habe ich auf beiden Seiten jeweils einen Geist gezeichnet, fast so, als würden die Geister den Kreis beschützen. Auch wenn mir der Kreis für meinen Instagram-Tracker langsam ein bisschen zum Hals raushängt, gefällt mir das Setup mit den Geistern so eigentlich ganz gut. Den Content Planner von letztem Monat habe ich wieder rausgenommen, weil ich ihn nicht wirklich benutzt habe. Dafür habe ich aber wieder meinen altbewährten Fitness-Tracker in mein Oktober Bullet Journal Setup integriert. Um die einzelnen Arten von Sport einzuzeichnen, habe ich hier einfach Halloween-typische Doodles genommen. Weil ich mich gefühlt jeden Monat wiederhole, was meine Seiten angeht, würde mich mal interessieren, was so eure Go-To-Seiten im Bullet Journal sind. Also Seiten, die ihr immer wieder benutzt und auch Layouts, die so gut für euch funktionieren, dass ihr sie einfach nicht rausnehmen könnt. Lasst mir dazu gerne einen Kommentar da. Wie immer zeige ich euch die Weekly Bullet Journal Spread Ideen im Video nächste Woche. Wenn ihr das Video nicht verpassen wollt, würde ich mich freuen, wenn ihr meinen Kanal abonniert. Wenn euch mein Oktober Bullet Journal Setup gefallen hat, würde ich mich sehr über einen Daumen nach oben, einen Kommentar oder auch ein Abo freuen. Ansonsten sehe ich euch beim nächsten Mal.